in dem Video werden wir zusammen einen Teil eines Gitarrensongs lernen. Du kannst nur zuschauen, du kannst aber auch die Gitarre nehmen und versuchen mitzuspielen. Ich möchte zeigen, wie ich an die Sache rangehe, weil ich der Meinung bin, dass viele Gitarristen manchmal den Fokus auf den falschen Dingen haben, wenn sie einen neuen Gitarrensong lernen. Und diese Herangehensweise hat mir in meiner Laufbahn über 20 Jahre jetzt mittlerweile als Live-Musiker total geholfen, frei, groovig und auch interessant zu begleiten. Der erste Teil, um den sich's dreht, ist der hier. Ich spiele ihn einfach mal ab. Ja, den Song habe ich von meiner Plattform Artlist. Das ist eine Plattform, da kann man sich als Videoersteller quasi eine Lizenz, eine Jahreslizenz kaufen und dann kann man diese Lieder in seinen Videos verwenden. Ich könnte jetzt natürlich auch irgendeinen bekannten Hit nehmen, aber das Problem ist, wenn ich den dann auf YouTube hier abspiele, dann gibt es sofort Urheberrechtsprobleme und im blödsten Fall wird das Video dann gesperrt. Und deswegen mache ich das mit so einem Stück. Aber es ist auch völlig egal, welches Stück. Es geht einfach mal darum, dass man eine Gitarre hat und hier steht ja nur die Gitarre erstmal da, so wirklich. Ja, und dann versuchen wir das Ganze jetzt mal zu machen. Es wird mit Capodaster im ersten Bund gespielt. Ich bin mir gar nicht sicher, ob es im Original wirklich so gespielt wird oder ob das nicht sogar eine alternative Stimmung ist. Also ob da die Gitarre irgendwie in einem anderen Tuning gespielt wird. Aber um das soll es gar nicht gehen. Im Endeffekt ist es ein E-Power-Chord, den man da hört. Und ich würde den jetzt mit Capo im ersten Bund, also ich sage alles in Relation zum Capo im ersten Bund, so greifen. Also hier auf der D-Seite im zweiten Bund und dann auf der G-Seite im vierten Bund. Die A-Seite spiele ich nicht mit. Das ist das, was man hört. So, und im Normalfall, wenn man jetzt zum Beispiel auch die Tabulaturen sucht, gibt es jetzt zu dem Stück nicht, aber zum bekannten Stück, dann stehen da halt erstmal so diese Zahlen, weil es ist hier ein Auftakt mit einer Melodie. Achtung. Na, ist nett, aber kommt jetzt. Dieses und dann diese andere Melodie. Und dann wird jetzt irgendwie so auf so einem Blatt stehen 0, dann die hohen Seiten irgendwie hier 0, 0, dann nochmal und dann hier 2, 4, 2. Sowas würde jetzt da stehen. What? Sorry? Na? Und dann noch. So wird es jetzt auf dem Blatt stehen und das ist dann meistens die erste Herangehensweise an so einen Song. Und mir hat die Erfahrung gezeigt, dass es viel wichtiger ist, erstmal so einen sicheren Hafen zu haben. Was meine ich mit sicheren Hafen? Was ich grundsätzlich immer mache, wenn ich so einen Song lerne, ist, ich schaue mal, wie ist denn der Rhythmus und der Groove? Bei dem da hört man es schon. Ich versuche dann quasi so ein durchgängiges Muster zu finden, das man immer spielen kann. Ich nenne das Ganze Mikrotime. Also das ist jetzt hier auch noch so leicht im Shuffle-Rhythmus. Das bedeutet, es ist nicht ganz gleichmäßig, sondern immer so ein bisschen so galoppierend. Und das ist das Erste, was ich rausfinde, dass ich hergehe und sagen kann, ich versuche diese Mikrotime erstmal so zu reproduzieren. So, und dann kann ich natürlich hergehen und kann sagen, jetzt probiere ich mal mehr das, dass ich nicht jeden Schlag hier auf der Gitarre spiele, sondern dass ich schon versuche, so die Melodie und die Schläge, die jetzt auch in diesem Muster vorkommen, hier umzusetzen. Wenn ich jetzt noch genau reinhöre, dann gibt es eine betonte Zählzeit, beziehungsweise einen Schlag, der immer betont wird.
beziehungsweise eigentlich zwei wichtige. Ganz am Anfang wird schon sehr deutlich, auf die Eins, da kommt schon so ein richtiger, so ein Bassdrum-Schlag, so wuff. Und der ist immer wichtig, dass der, ich sag mal, schwer ist. Also der steht erstmal so da und dann kommt erst wieder auf die, bum, zack, auf die 2 was und die 2 ist dann eben so ein bisschen betont. Achtung. Merkst du das? Das ist das, auf was ich erstmal achte. So, und das mache ich. Auf 1 den Bass. Und auf die 2 spiele ich jetzt diesen Akkord an und dazwischen mache ich dann so dieses. Das ist das Feeling von dem Song. Egal, ob ich jetzt diese Einwürfe, diese melodischen Einwürfe spiele oder nicht. Damit komme ich schon mal durch. Darum geht's. Das ist das Grundfeeling, das man meiner Meinung nach haben sollte, um so einen Song dann auch wirklich frei begleiten zu können. Und natürlich kann ich jetzt hergehen und kann in dieses Bewegungsmuster versuchen, diese Melodien noch mit einzubauen. Aber die sind erstmal zweitrangig, weil wir ja eine rhythmische Basis, eine rhythmische Sicherheit haben wollen. Wenn wir begleiten. Das ist, wenn wir begleiten, unsere Aufgabe. Wenn ich jetzt mal weiterhöre, kommen jetzt andere Akkorde. Ja, da kommt dann halt so ein B7. Ja, okay. Das müsste ich natürlich jetzt auch noch ein bisschen besser üben. Aber ich denke, die Idee dahinter, die wird total verständlich. So, und jetzt pass auf, jetzt kommt hier irgendwann was anderes. So, jetzt haben wir hier einen kompletten, ich kratze da immer mit meinem Bändchen an der Gitarre, einen Wechsel drin. Und zwar geht es jetzt, ich würde jetzt sagen, auf Double Time. Also jetzt wird es quasi doppelt so schnell. Was vorher die 2 für mich war, ist jetzt, also das wird jetzt quasi doppelt so schnell. Ich zähle jetzt nicht mehr. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sondern 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, und was da jetzt ist, hier ist jetzt die 2 und die 4 betont. Das geht jetzt richtig nach vorne. Das war jetzt die 2 und 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Und natürlich wird nicht nur die 2 und 4 gespielt, aber das ist das, was raussticht, was den Drive nach vorne irgendwie gibt. Und da kann ich jetzt auch wieder mein Schlagmuster rumbauen. Wenn ich jetzt genau hinhöre, dann merke ich, okay, auf die 1 und 3 sind die Bässe immer sehr da. Das heißt, da kann ich jetzt... auf 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Auf 1 und 3 die Bässe spielen und dann dazwischen immer in diesem Pendel auffüllen.
jetzt richtig, wie es nach vorne geht. Boom, tja, ta, ta, boom, tja, ta, ta, ta. Natürlich ist es was man jetzt auf einem Video nicht irgendwie verinnerlichen kann, ist ja ganz klar. Ich habe einen Online-Workshop erstellt, der heißt Rhythm and Groove. Der startet in der ersten Aprilwoche wieder für neue Teilnehmer. Nur einmal dieses Jahr. Das mache ich aus dem Grund, weil ich die Teilnehmer auch gut betreue, weil es auch Livestreams dazu gibt und so weiter. Da geht es genau um solche Sachen. Dieses Gespür, dieses Gefühl für den Rhythmus zu entwickeln. Denn das ist nichts, was man einfach nur entweder hat oder nicht, sondern das kann man auch erlernen. Ich habe das auch erlernt. Gerade so Betonungen. Der erste Teil von diesem Kurs ist auch komplett ohne Gitarre, sondern erstmal einfach diese ganzen Zählzeiten und Beat und Offbeat, also zwischen den Schlägen und so, dass man da das Gefühl dafür kriegt. Erster Teil komplett ohne Gitarre und dann geht es natürlich an die Gitarre und werden verschiedene Musikstile, verschiedene Grooves dann quasi erarbeitet, genau nach dem Prinzip und natürlich viel ausführlicher als in dem Video heute. Wenn du da Interesse hast, unten in der Videobeschreibung ist ein Link, da kannst du dich eintragen in eine unverbindliche Warteliste. Da kriegst du dann sämtliche Infos per E-Mail und auch das beste Angebot zugeschickt, wenn es losgeht. Und die Warteliste ist wirklich 100% unverbindlich, also du bist dann da auf meinem Newsletter, aber du kaufst nichts, wenn du dich da einträgst, sondern du kriegst dann einfach alle Infos. Gut. Und das ist eben das Prinzip, das meiner Meinung nach oder an meiner Erfahrung nach total wichtig ist, um frei zu begleiten. Ich mache jetzt seit über 20 Jahren Live-Musik und stehe auf Bühnen und habe Dienstleister-Sachen wie Hochzeiten, Firmenfeiern, Geburtstage gespielt und alles Mögliche. Und das ist quasi meine Basis, dass ich sage, ich habe ein Grundverständnis vom Rhythmus in diesem Song. Weil wenn ich das Ganze jetzt wirklich so nach Zahlen lerne, und dann mal irgendwie falsch bin, aber auch nie in diesem rhythmischen Flow bin, dann haut es mich sofort raus und dann ist total schwierig, auch wieder reinzufinden. Das heißt, ich muss das Ganze erstmal runterbrechen und muss sagen, okay, wie kann ich den Song begleiten, ohne diesen ganzen Firlefanz dazwischen, der natürlich schön ist, aber wo ist meine Basis? Und die Basis ist das da. Und das geht auch ohne Akkord. Das mache ich ganz oft. Wenn ich mal einen Akkord nicht mehr weiß, dann mache ich einfach das. Und dann kann ich wieder einsteigen. Da kann ich natürlich das alles dazu nehmen. Und das ist eben das, was ich auch immer als gesamtmusikalische Entwicklung bezeichne. Meiner Meinung nach, gerade wenn man Begleitgitarrist ist, fürs Lagerfeuer, für Partys oder einer kleinen Combo, in einer kleinen Band und so weiter, das ist das, was meiner Meinung nach jeder machen sollte. Dann ist man einfach auf einem guten gemeinsamen Nenner, wenn alle in der Band irgendwie diese Basis haben oder wenn halt einfach derjenige, der am Lagerfeuer alleine auf der Gitarre begleitet, auch wirklich sicher ist. Und da kann man auch mal einen Song spielen, den man vielleicht gar nicht kennt, so wirklich, oder den man nur so leicht im Ohr hat und sagt, ja, okay, da sind zwar jetzt irgendwie wahrscheinlich im Original lauter Umspielungen drin und so weiter, aber ich habe die Akkorde, ich weiß, wie der Song vom Rhythmus her ist, ich kann dann einfach trotzdem spielen. Gut, ich wünsche dir jetzt ein schönes Wochenende, würde mich freuen, wenn du dieses Video mit Freunden und Bekannten teilst, für die das auch interessant sein könnte. Und ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns nächsten Freitag wieder. Ciao und bis dann.